Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Heute möchte ich euch mal zeigen, anhand eines Stückes, nämlich anhand des Concerto Nummer 5 von John Baston, wie ihr eure Interpretation von Barockmusik leicht verbessern könnt. Falls ihr hier neu seid auf meinem Kanal, ich heiße Vera Petri und gebe euch jede Woche Tipps zu gutem und schönem Blockflötenspiel. Ja, ihr habt ein Stück, das ihr spielt und ihr möchtet das schöner spielen, schöner interpretieren, irgendwie richtig interpretieren auch, und ihr habt vielleicht das Gefühl, das klingt noch nicht so richtig überzeugend und ihr wisst möglicherweise aber nicht, woran es liegt. Und das kann natürlich alle möglichen Ursachen haben. Also es kann natürlich auch zum Beispiel an der Atemtechnik liegen, dass euer Ton noch nicht so gut gestützt ist. Aber heute will ich mal ein paar Tipps geben dazu, wie ihr mit der Artikulation und mit Betonungen in einem Stück schon sehr viel verbessern könnt. Und als Beispiel habe ich da mal das Concerto Nummer 5 von John Baston genommen, mit der Sopranblockflöte und eigentlich Orchester oder eben mit Klavierauszug, also Cembalo. Und da habe ich jetzt mal den Anfang genommen und von dem möchte ich euch jetzt mal zwei verschiedene Versionen vorspielen. So, ich hoffe, ihr konntet irgendeinen Unterschied hören zwischen der ersten und zweiten Version. Ich gehe mal davon aus, dass ihr die zweite Version irgendwie leichtfüßiger klingen fandet, dass die irgendwie eleganter klang. Falls das jetzt gar nicht so ist, dann ist mein ganzes Konzept hier über den Haufen. Aber ich gehe mal davon aus, dass das zu hören war. Was habe ich jetzt hier unterschiedlich gemacht? Bei der ersten Version habe ich unter anderem alles auf die gleiche Art artikuliert. Das heißt, ich habe die Tonanfänge überall gleich hart oder weich gemacht. Also ob es jetzt Dü oder Tü war, das war alles gleichförmig. Und ich habe auch die Tonlängen, das ist ja auch Artikulation, also nicht nur wie der Ton beginnt, sondern wie lange er dauert, die habe ich auch ziemlich einförmig gemacht. Das könnt ihr euch hier nochmal anhören. Und bei meiner zweiten Version, die ich natürlich bevorzuge, habe ich da eben Unterschiede reingebracht. In der Artikulation, in den Tonlängen und auch in den unterschiedlichen Härtegraden. So, und falls ihr euch jetzt fragt, okay, wo mache ich das? Wo passt es, um breiter zu spielen und wo darf ich etwas kürzer spielen und warum? Dann kann ich euch erstmal erzählen, dass es in der Barockmusik eigentlich immer um das Prinzip schwer und leicht geht. Also dieses Stück von John Baston ist ja aus der Hochbarockzeit und da war es eigentlich gang und gäbe, dass man nicht alle Noten gleich schwer und gleich wichtig gespielt hat, sondern dass es wie so ein schwer und leicht, ein Auf und Ab war
in diesem Wechsel ist die Musik dann geflossen. Und für die Musiker in der Barockzeit war das total selbstverständlich. Dieses, ich sag mal, ja, glatt gebügelte, von dass man große Linien schön dicht artikuliert, wirklich ohne kleine Luftlöcher, das stammt erst aus der romantischen Zeit, also aus dem 19. Jahrhundert. Und in der Barockzeit kannte man das so eigentlich nicht. Da war die Musik luftiger und brauchte eben sozusagen Luftlöcher und leichte Einheiten zwischendrin. Und wenn ihr jetzt wissen wollt, also wo kann ich eine Note leichter spielen, sprich auch etwas kürzer spielen, natürlich nicht im Notenwert verändern, aber ich spiele sie einfach nur kurz an und lasse den Rest einfach als Luftloch, dann kann ich euch sagen, dass ihr das zum Beispiel bei Auftakten sehr gut machen könnt. Also wenn wir hier den Anfang haben von diesem Concerto, dann ist unser erster Ton, das G, ist ein Auftakt. Das kann, glaube ich, jeder verstehen. Und dann kommt erst die erste Zählzeit, der erste richtige Takt. Und deshalb würde ich hier zum Beispiel dieses G am Anfang etwas leichter und auch etwas weicher spielen. Und dann müsst ihr euch überlegen, wo ist dieses Auftaktige sonst noch in jedem Takt? Also wenn ich auftaktig angefangen habe, dann zieht sich das oft durch das Stück durch. Also geht es natürlich im nächsten Takt auch wieder auftaktig weiter und kann ich auch wieder dieses G am Ende vom ersten Takt kürzer spielen als Auftakt. Im Gegensatz dazu, dass ich alles gleichförmig spielen würde. Das würde dann wieder so klingen. Und dieses Auftaktige, dieses schwer und leicht, das steckt nicht nur in einem Auftakt drin, sondern das haben wir in dem ganzen ersten Takt. Also wenn ich mir hier überlege, ich möchte eigentlich auf das C zu spielen. Ich habe bam, ba, di, di, dam, bam, tia, dam. Ja, dann ist ja dieses letzte Achtel vor der Achtelpause ganz unwichtig. Also kann ich hier auch dieses H vor der Achtelpause schon mal etwas leichter und etwas kürzer machen. Das gleiche ist auch im zweiten Takt der Fall. Das G vor der Viertelpause kann auch schön leicht und kurz sein. Und die Note davor jeweils, die ist betont und die kann richtig schön breit sein, auch schön deutlich artikuliert. Und dieses Gefühl, wenn man einen Auftakt spielt, leicht und kurz, das könnt ihr an ganz vielen Stellen in dem Stück anwenden. Wenn wir mal weiterschauen, Takt 3 und folgende, da haben wir diese wiederholten Töne, diese wiederholten Achtel, die ganzen A's, dann die ganzen G's und das hohe A, das da mehrmals kommt, hat sogar auch wieder einen kleinen Auftakt, das C. Und die können wir alle ein bisschen leichter spielen und auch etwas kürzer. Und dann ist ja im Gegensatz dazu das Besondere hier in Takt 4 und Takt 5 und Takt 6 haben wir jeweils zu Anfang eine Synkope drin. Ja, also da haben wir eine Achtel und dann kommt eine Achtel, die übergebunden ist mit dem nächsten. Und das ist eine ganz wichtige Sache, rhythmisch, ganz auffällig. Und das wollen wir natürlich herausheben. Das ist ja das Interessante hier. Und da können wir ruhig ein bisschen mehr Nachdruck geben und ein bisschen wichtiger spielen, die Noten ein bisschen breiter lassen, ein bisschen schärfer artikuliert. Jetzt ist die Überbindung ja zu Sechzehnteln hin und die Sechzehntel wiederum, die sind diatonisch, das heißt, da ist kein Sprung drin, die gehen so schrittweise und da ist es schön, wenn ihr die von der Artikulation her zusammenfasst und euch auch klar macht, dass meist die schnellsten Notenwerte in so einem Barockstück die am weichsten artikulierten sind. Also statt dass ihr denkt, schnelle Noten, die muss ich ganz scharf und kurz artikulieren, könnt ihr hier, weil das ja keine Sprünge sind, sondern einfach schön eine Linie, könnt ihr die schön weich aneinander
spielen. Hauptsache, ihr macht den Anfang davon deutlich. Also im Vergleich nochmal, wenn ich das alles nicht mache und ich spiele das einfach alles gleich artikuliert, nichts kürzer, nichts schärfer, nichts länger, nichts weicher, dann klingt das so. Das ist auch prima, das ist ganz okay, aber ich denke mal, es wird plastischer, wenn ihr da diese Unterschiede macht. Ja, und dann schaut euch mal diesen Takt an, das ist Takt 7. Da habt ihr jetzt eine ganze Sechzehntel Kette und wenn ich die jetzt alle gleich artikuliere, also ich habe ja eben erzählt, wenn die so diatonisch aneinander sind, dann kann man das ruhig weich aneinander hängen mit der Artikulation. Und wenn ich die jetzt alle so weich spiele, dann klingt das so. Ich habe aber hier zu Anfang jeweils einen kleinen Sprung, einen Terzsprung. Und das bietet sich an, dass man das artikulatorisch schön herausgreift. Das heißt, was ich hier gemacht habe, ich habe die ersten zwei getrennt mit einem Tü und dann Dü weiter artikuliert. Also eigentlich Tü, Tü, Dü, Dü, Tü, Tü, Dü, Dü. Und das klingt dann so. Ja, und immer wieder kommen dann auch Auftakte bzw. schwere, wichtige und leichte Noten. Also in Takt 8, in dem Takt direkt nach diesen Sechzehnteln, habt ihr diesen Höhepunkt dieser Linie. Also ihr habt die ganzen Sechzehntel und dann geht das zu dem hohen A und danach noch das G. Und da würde ich ganz klar sagen, das A ist unser Zielpunkt und das G ist leicht und darf etwas kürzer sein. Und wie gesagt, wenn ich das nicht mache, dann klingt es so. Und dann bekommt das G, das letzte vor der Achtelpause, so eine Art Schwerfälligkeit, die eigentlich schade ist. Es bekommt auch so eine extra Wichtigkeit und dabei ist es musikalisch gesehen keine wichtige Note. Ja, dann könnt ihr im nächsten Takt, diese ganzen Achtel schön leicht und getrennt spielen. Die sind ja relativ langsam, es sind ja keine Sechzehntel, es sind große Sprünge drin und das wirkt sehr elegant, wenn ihr die eben nicht alle breit spielt, so wie hier, sondern unterschiedlich und auch in sich vielleicht noch mal ein bisschen unterschiedlich von der Länge her. Also nicht alle jetzt kurz, weil das wäre genauso stereotyp und irgendwie langweilig, sondern ein bisschen variieren mit den Tonlängen. Wohlgemerkt immer die Notenwerte beibehalten, also jetzt nicht, wenn ihr eine kurze Note spielt, die nächste umso früher bringen, das ist klar, die Notenwerte müssen erhalten bleiben, aber ihr könnt Luft zwischen den Noten lassen. So, und was ich jetzt in dem Beispiel vorhin auch noch verpatzt habe sozusagen. Ich habe einfach reingespielt in ein neues Motiv, in ein neues Thema und das war auch noch an der Stelle, wo die Blockflöte dann im Concerto hier ihr Solo kriegt. Und das geht natürlich auch nicht. Also von der Interpretation her ist es ganz wichtig, dass ich da einen Einschnitt mache. Also ich lasse euch die Stelle nochmal hören und zwar angefangen bei dieser Sechzehntelkette. Und dann kommen diese leichten Achtel in den Sprüngen, wie gerade erklärt. Und dann hört euch mal an, wie es weiterging. So, und stattdessen würde ich jetzt die Stelle mal so spielen wollen. Und wie ihr dann gemerkt habt, habe ich in dem Takt 10 einen deutlichen Einschnitt gemacht, eine Zäsur vor dem neuen Motiv, vor dem neuen Thema, sodass das auch wirklich rauskommen kann und dass die Musik atmet da, dass ich mir die Zeit nehme, das wirklich zu phrasieren und dieses Thema eben gut hinzustellen.
Ja, wir machen heute nur den Anfang dieses Concerto. Vielleicht interessiert euch das noch weiter im Detail, an diesem Stück zu arbeiten. Ich wollte euch heute nur mal einfach an so ein paar Takten zeigen, wie unterschiedlich ihr so ein Stück spielen könnt und mit welch einfachen Mitteln eigentlich ihr da Variation und Eleganz reinbringen könnt. Wenn ihr jetzt unsicher seid, ja, wo ist es denn schwer, wo ist es leicht, wo ist es wichtig, wo ist es nicht wichtig? Ich würde sagen, probiert einfach mal aus. Anstatt dass ihr alles gleich artikuliert, alles breit spielt oder vielleicht alles sehr hart mit Tü-Tü-Tü. Probiert einfach mal aus. Besser, ihr habt euch vielleicht mal vertan, als dass ihr keine Variation reinbringt. Also so viel könnt ihr da eigentlich gar nicht falsch machen, denn die Musik spricht oft für sich. Wenn ihr dann mal ausprobiert, wenn ihr anfangt mit den Auftakten zum Beispiel, dass ihr die schon mal leicht spielt und dass ihr schaut, wo ziehen sich die Auftakte durch das Stück durch? Wo fängt irgendein Takt wieder ganz klar mit einem Auftakt an? Dann habt ihr schon einen Schritt gemacht. Und dann könnt ihr schauen nach Sprüngen oder nach Schritten. Also will ich was herausbringen, weil es sehr auffällig ist? Sind es große Sprünge? Oder ist da ein besonderes rhythmisches Motiv, so wie die Synkope zum Beispiel vorhin? Und ja, da könnt ihr wirklich mal euch trauen, auszuprobieren. Ich bin gespannt, ob euch das gelingt hier in diesem Stück. Ich verlinke euch das Stück mal in der Infobox, aber ich würde euch animieren wollen, in euren eigenen Stücken, die ihr schon längst spielt, mal zu schauen, wo ihr das anwenden könnt, was ich euch jetzt heute erzählt habe und was ich euch demonstriert habe. Und dann interessiert mich natürlich sehr, ob das euch gelingt. Und ich freue mich auch, wenn ihr mir in die Kommentare zum Beispiel Vorschläge schreibt von Stücken, zu denen ihr euch Interpretationshilfen wünscht oder zu denen ihr Fragen habt. Ja, das war's für heute. Falls euch das Video gefällt, dann freue ich mich über einen Daumen hoch. Falls ihr noch keine Abonnentinnen und Abonnenten meines Kanals seid, dann hinterlasst mir doch gerne ein Abo hier unten und aktiviert das kleine Glöckchen, dann bekommt ihr immer Bescheid, wenn es ein neues Video gibt auf Veras Blockflöten-Kanal. Jetzt bedanke ich mich fürs Zuhören, wünsche viel Erfolg beim Ausprobieren und sage bis nächsten Freitag. Tschüss!